Herr Götzinger, das endlich so weit lo von Audun bis den 24. März können Leute ganz flott Exponate gucken kommen. Ja, das stimmt. Wir sind auch noch froh, dass das immer umgeht, weil für drunten da immer viel, noch viel Interesse, aber los immer froh, los ist es fertig, los lebt es, ob gut oder schlecht, das geht auf jeden Fall. Aber wenn man drüben guckt, da sehen wir, dass wir eine ganz große, qualitätsmäßige, ganz schöne Schwachen. 37 Aussteller, wo Damen das kreiert Majorität tun, können das kreiert bieten, wo ganz Skulpturen, aber auch Bilder präsentiert gehen. Ja, also wir sind auch froh, dass wir halb an halb praktisch aus 19 und 19 an, das ist aber ein Zufall, weil die Jury dezidiert schon, in den 70 waren nur teilweise Herren und teilweise Damen. Aber wie gesagt, die sind von allen Sorten, was es gibt an dieser Branche, Hummerei. Dann kann man rumgucken, natürlich vom Glas, über Skulpturen, über Holz, über Stein und Bronze und all so weiter, alles das vertreten. Bis den 24. März haben wir gesagt, dauert die Ausstellung. Nächsten Samstag ist dann schon von den ganz großen Highlights, wo die Preisüberreichung stattfindet. Ja, genau. Wie all Jahr ist das heißt, wir haben einen nächsten Preis, den von der Stadt Esch gestiftet wird, das ist 1.000 €. Und das ist auch der Hauptpreis vom Solar. Und dann haben wir zweimal Echtpreise an diese gestiftet von der ING. Und dann haben wir zwei von der Kategorie, haben wir dann zwei. Und dann auch einen dritten Preis, haben wir auch 2 Stück. Und was jetzt schon neu ist, dass wir auch noch einen Konkurs für schöne Artisten gemacht haben. Und den ist ganz neu, das war ja noch nicht da. Und wir haben das probiert und wir waren froh, es sind 5 der schönen Artisten, die sich gemeldet haben. Und das hat uns immens gefreut natürlich für die Ehrlichkeit in der kurzen Zeit, wo wir sie ihnen angeboten hatten. Und sie haben noch alle 5 sind so geholt gehen, und die hängen noch an den Dingen, die haben einen eigenen Konkurs am Anfang geholt. Ja. Du hast gesagt, ein neuer Preis für die Jungen. Wenn ich richtig mich ein bisschen, wo ich mich ein bisschen angeschafft habe, geguckt habe, der jüngste Aussteller 17 Jahre und den ältesten 81 Jahre, also hast du die ganze Panoplie vertreten. So war es. Ja, das ist richtig. Und hat mich auch gefragt, dass so jung sich gemeldet haben. Ne? Aber wenn ich bedenke, bis 30 Jahre als Artist ist schon noch nicht so immens alt. Aber für 17 Jahre, da war ich immens froh, dass das Mädchen oder ein Damm 17 Jahre, die ausstellt. Und da sind ich wirklich froh gewesen, dass man auch so jung konnten motivieren, für heute zu werden. Wenn wir die ganzen Exponate gucken, das hat eine ganz große Walle. Wir schmengen, wenn ich richtig an Erinnerung, dass weit über 110.000 €, wo auf alle Wand während des Tages ausgestellt wird. Ja, 113.000 sind es, ja. Ja, das bedingt, das hängt immer davon ab, wenn zum Beispiel ganz große Sachen sind, die wirklich wertvoll sind, da geht mehr. Dann kann auch mal sehen, dass ein bisschen mehr geht mehr. Das ist immer an dem Bereich, wo das. Für die Leute, die gerne gucken kommen, das alltag, als ob aus der Mindestmenge. Aus der Mindest, ja. Das ist alltag op, von Dünches bis Sonntags, und alles von Mittags 3 bis 7. Madame Tilly Richer und den Herrn Nicola Götzinger, erlaubt mir für die stellvertretende EH2, merci zu sagen. Weil ich meine, ohne EH2 an der Benevolen gibt man nicht heimstehen. Dafür wirklich ein ganz große Merci. An Kultur, an den heute Konkurs bringt ihr fertig, den einen oder den anderen heranzubringen an den Theater, den etwas entdeckt, was eine andere Person gemacht hat, am Respekt von der Person. Ich habe etwas gelesen, wie ich Kulturminister Gysi Fidron hat Tendenz nach Heinz zu suchen. Es gibt nichts, was muss. Die Sachen, die ich vielleicht nicht gefallen, aber dafür sind sie noch immer nicht allen. Weil der Respekt an der Kultur ist, dass sie akzeptiert, dass das, was ich gefällt, einem anderen nicht muss gefallen, das, was ich nicht gefällt, einem anderen aber kann gefallen. Und das ist eben die Richesse von einer Kultur, die Diversität. Und ich will auch noch ein extra Merci sagen, weil du hast hier auch einen Akzent gesetzt für die 31 Jahre. Gelebt mir zu Lützeburg an schöne bei der Galerie bei Mengel, die man an der Stadt haben, auch wollen abmachen, was Möglichkeit wir können ausstellen, ist nicht evident, wenn ein junger Künstler ist. Es tut nach kein
hue den nach an das schrecklich, dass in Heinz dort gefiel huet, dass nie muss kennen oder fies dëze sinn fir Dirfen auszustellen. An dofir sie so Manifestationen wie die haut organisiert oder dat wat mir gemacht hun als Eindruck bei der Galerie beim Engel, die Plattforme, wo mir et erlernen, dass den dich Zeit huet, den die Lust huet, Apps zum Ausdruck zu bringen, och Chance krit, man Publikum nicht Chance zu hunn. Esch als bekannt fir grosse Stelle werden am kulturellen as bestimmt eng selbstverständlich geht, dat Stadt Esch so Manifestationen wie das unterstützt. Ja, natürlich mit die ganze Hofrisch, dat Jahr kreier schon ass dat man den Salon der Contemporain hun. Wir immer immer wie gesot de Festivalen unterstützt, also den Salon mat à la fois logistisch mat der mise à disposition vun den Lokaler, méi och de Stëlle vun Mandabestress dem Theater an noch aus dem Service kulturell. Reis eng selbstverständlich geht ganz hoch gesot, dat man den Salonlocher fir d kreier hunn. Wat firstrich, dat en neue Preis geschafft gin ass fir Touren an dat 5 Jung Kënchtler och ha eichmolech hier wie herausstellen. Voilà, ich mein, dat ass die Gros Innovationun des Joer, dat eng Kompetitiun de Salon do gin Preise verdeelt, dat eng Innovationun wie gesot, dat man lo den Preise fir Kënchtler an der Joer. Dat war eng ganz gut Initiativ, well dat wat man wëlle Mätege, dat Touren sech hun der Konst interesseiert, Mätege, dat ze kreativ sinn, Mätege, dat ze wie gesot an all de Sparte vun der Kultur schon am jonken Alter wie gesot probéiere kreativ ze sinn. Wa man Kultur allgemeng schwätzen ass Äschnetmmen Staat Äsch méi Äsch huet eng gewësse Konviktion fir regionale Appppes duzestellen, an immer so bësselche muss immer bisssen de Vierreiter spielen fir d ganz Regionun. Ja, ich menge mir eng Reihe regional Aufgaben durch de Konservatoire, durch als een Theater, mé awer och durch als Kufer, déi menggenech och ganz viel besicht gëtt. Ja, mir hollen die Aufgabe vor. Wir wollen noch gern, wie gesagt, am Zentrum von der Kultur hier am Minnet sehen. Wie gesagt, wir sind auch nicht allein. Ich meine, die Verdinger haben ganz viel zu schaffen im kulturellen Plan, an Dietling auch. Und das ist auch gut so. Wie gesagt, wir müssen den Süden also ganz gucken und nicht nur als versteifen auf kleine Lokalpolitik. Sind Ufang Gunn sie der mat Co-Organisator vum Cercle Artistik Esch an noch das Joer steet e grosse Krü für unter dir. Ja, also ich menge wann den schon bis so weit brot, da wann den Zölle guckt von den Artisten die mat machen, dann kann ich schon so, dass der an noch wat Leiit ubelangt, wat Besucher Zölle ubelangt. Also ich war lo erstaunt, wie ich raufkommen sinn ich schon e moment geduld, du mengst die gifen alle Goeten an Theater kun an so waren auch. Wat gibt de Leute dabausen dem Grand Publikum so fir dat schmackhaft zu machen, fir einer gucken zu kommen? Ma ich muss das ganz vielfältig aus an das Schiffreen, dass alle Kunstrichtung es fënnt fir zu gucken an dann as de Point de rencontre gin se si wann dat so guckt. Überhaupt auch wat Jeunesse an lo ubelangt, das so interessant wie dat ze gesinn schmengen. Jugend geteilt bëssen falsch angeschätzt méi sie als Hauptwel ganz vielfältig ginn. Madame Barbarossa, den TNG aus lange Joren en treie Partner vum Salon International der Contemporainheit zu Esch. An dat weis doch, dat eng Bank netmmen wie oft an den Sport investiert, méi och ganz koop Geld an Kulturfleese leist. Also TNG unterstützt immer gern diesen kulturellen Event. Gëtt ja organiséiert vun 2 Assoziationen, die dat jo praktisch benevol machen. So méi si mar gre Partner, dats dëssen Arte Salon international, dats e Suse draus gëtt, wat man auch selbstverständlich, wo man selbstverständlich tro lewen, wa man alle Götten die Schei Kunstwerkerei gesinn. Der Schiff ganz viel Zeit geholt, den Nowen die Obgeen, die ha ausgestaltet unzugucken, wirklich ein ganz hege Niveau, wo das Tier im Hai gewiese geht. Ganz hege Niveau an vun allem an der Seite wat Flodders geht vu Foto, iwwer Aquarellen, iwwer Artkoelen, iwwer Skulpturen, vu Kochteen, iwwer Stohl, iwwer Marber. mir hun gut Künstler zu Lützeburg an das auch gute grenzübergreifend schreien zu meiner Tisch, da so von die anderen Appleiert in Echange kann hun.
Dat mech Kultur auch. Kultur bringt er doch mat sich, aber man sehen wir sind am Süde vom Land geht immer gesagt, das ganz viel an der Stadt Lettzeburg im Staat mit der weiß doch dat auch die Süden ganze flotte Kaderkabinen Kulturschaffer von Erschwde doch schon ukle gelöst hat dem Theater als wirklich eng Flotlocation für so Veranstaltungen aufzuhalen. Also mir eng Hauptstadt mit Kulturgede dann alle 4 Äcker net immer noch am Süden am Zentrum nur am Norden an der Moste.